Schatzi, du wolltest doch Staubsaugen. Ja, ist klar. Wenn er kaputt ist, hallo? Der ist nicht kaputt. Doch, der ist kaputt. Ich zeig dir das. Der will nicht. Ehrlich jetzt. Vorhin ging er noch bei mir. Ja, ist klar. Pass mal auf. Immer dieses Theater, immer dieses du willst nicht, du kannst nicht, du magst nicht. Sind deine typischen Ausreden. Nee. Pass auf. Ich zeig dir das jetzt. Pass auf. Ha, ich zeig dir das jetzt. Aha. Pass auf. Was spricht dagegen? Wir versuchen's von vorne. Geh nicht weg. Ich hab nur so viel zu Sprich dich an. sagen. Kaputt.